Hey zusammen, ich wollte noch nur kurz sagen, dass ich ja vor kurzem habe so ein My Senf Video machen zum Thema Musik von 2012. Das geht jetzt leider nicht aus dem Grund, dass ich das Video gemacht, glaube, sicher 3 oder 4 Stunden dahinter gehockt mit den Videos abladen und dann einfügen, Tonübergänge und was auch immer alles, haben richtig Mühe gegeben. Dann wollte ich es aufladen und das erste Mal Content von WMG oder UMG, also Warner Music Group oder Universal Music Group. Das hat mich zuerst angepisst, weil ich habe nur Sekundenausschnitte genommen. Ich dachte, okay, ich kann nichts dagegen machen. Tu ich die rausnehmen und denke, dass von WMG, UMG sind. Und ja, dann haben sie es so aufgeladen, immer noch nicht passiert, also immer noch das gleiche Problem. Nachher als Nächstes habe ich das natürlich auch nicht aufladen, weil es eben wieder gesperrt war. Und dann habe ich die Musik ganz weggenommen, Entschuldigung darüber geschrieben und gesagt, ja, ich habe keine richtige Musik und habe irgendetwas, wo ich ganz sicher kann verwenden auf YouTube, im Hintergrund da. Und jetzt habe ich es aufgeladen und ja, was passiert? Content von WMG oder UMG. Und jetzt frage ich mich erstens, ob ich einen Fehler gemacht habe, weil es durchgelassen ist kein Anzeichen von einer Tonspur von diesem Lied drin. Oder ob die halt einfach auch noch Recht auf Video haben, ich weiß nicht. Es regt mich auf, aber ich kann die Regeln von YouTube nicht ändern. Ich mache eine abgeänderte Version davon, wo ich halt keinen Ton und kein Video zeige. Also von den Liedern natürlich sage ich schon etwas dazu. Und zum ganzen Copyright-Scheiß und GEMA dann vielleicht auch nochmal, es gehört zwar nicht direkt hinein, aber einfach das ganze Copyright-Zeug mache ich da auch nochmal ein Video, weil es pisst mich schon recht an, aber ich wollte jetzt hier nicht rumschreien, weil ich lebe in einem Block und es ist schon 10 Uhr am Abend, also schon, ja, ihr wisst, in einem Block, ja, kann man nicht so gross rumschreien. Und ja, viel mehr gibt es nicht dazu zu sagen, bis zum nächsten Mal und tschüss zusammen.